Dann komm ich an die Reihe. Bin aber vom Abhotten total außer Atem. Noch dazu nervöser als bei großen Vorträgen oder Reden. Ich singe gerne, aber es ist besser, wenn es niemand hört. Du weißt nicht, was das Leben bringt, wer dir morgen Lieder singt. Du weißt nicht, ob der Weg noch stimmt und wer an deiner Seite schwimmt. Du kannst nicht ewig vor dir selber fliehen, weiter um die Häuser ziehen. Schau dich um, wer ist dir wirklich nah? Und sie, ich bin für dich da. Wir sind Freunde fürs Leben, das kann uns keiner nehmen. Wir wollen zusammen ans Meer. Wir sind gemeinsam auf Tour, ich geb dir den Schwur. Wir packen's bis ans Meer. Du bist so oft weit weg von dir, doch das Leben ist ein Souvenir. Lauf nicht vor dir selber weg, ich warte auf dich am Außendeck. Du bist andern oft ein helles Licht, vergiss das nicht, du bist vorbildlich. Und wenn's dunkel wird, dann schau doch mal und sie, ich bin für dich da. Wir sind Freunde fürs Leben, das kann uns keiner nehmen. Wir wollen zusammen ans Meer. Wir sind gemeinsam auf Tour, ich geb dir den Schwur. Wir packen's bis ans Meer. Wie alle Menschen, die nicht singen können, gröle ich den Schlussrefrain voller Inbrunst in die Kamera. Aber es nützt natürlich alles nichts, denn gegen Anna an der Elbe hat meine Hymne auf die Freundschaft keine Chance. Und das Facebook-Voting endet für Philipp so, dass es Wahlen der Volkskammer zur Ehre gereicht hätte. Heute wechselt sich die Landschaft kaum noch ab. Eine Biegung folgt der nächsten, Äcker und Weiden reihen sich aneinander. Dörfer sind dünn gesät und Menschen begegnen mir heute keine. Meine Laune ist heute früh aus unerklärlichen Gründen schlecht. Ich müsste die Ruhe und den Rückenwind genießen, aber durch meinen Kopf ziehen die düstersten Gedanken. Ich muss die Ruhe und den Rückenwind genießen, aber ich muss die Ruhe und den Rückenwind genießen.